Alsoo, gezockt hammer drei Seelen. Die sin allerdings relativ lästig zu finden. Alter, Mikey. Gib wieder mal die Jump'n'Run-Nummer. Und da geht er irgendwo rein, oder? Kann des sei? So, jetzt hammer da den nächsten Propellerraum. Au. Der Damage. Freunde, gimme. Okay, Mann. Spaß dabei. So, der nächste Schalter, der mir wieder die anderen Propeller aktiviert. Scheiße. Der will wieder hopsen. Opfergaben, nein. Mag ich nimmer. Brauch ich nimmer. Pass auf, da bin ich rausgekommen, oder? Kann des sei? Was nimmer? Wobei, ne? Okay. Also, ich glaub, das Bob immer noch erinnert. Die Freundlichkeit lässt zu wünschen übrig. Meistens. Ja, so, aber der hat Level in sich, ja? Damals waren die nicht so lästig. Pass auf, da sind ja am besten Dinger, wo ich plumpsen. Jetzt kann ich plumpsen. Da hab ich's abgestellt. Und ich glaub, da hämmer da oben müssen, oder? Kann des sei? Aber erstmal räumen wir da hinten ab. Pass auf, da ist ein Durchgang. Komm gleich. Aha, da sind wir. Fix. Bin ich grad dicht? Depp. Das reicht aber. Die zünden schon. Ich hab's. Okay. Nehmen wir da ein bisschen genauer. So, dann krieg ich den fünften und letzten Wunschspreizer. Hey, vielleicht hilft mir das weiter. Den brauchen wir dann für den nächsten König. So, dann fehlen mir grad noch die drei Seelen. Halt, Deppen. Gibt da was? So, ich hab grad Opfergaben. Na gut. Anstandshalber. Weil der hat da wohl nix mehr. So, dann hätten wir da drinnen den Durchgang. Mal schauen, wo's da hingeht. Ach so schön, mein Gott. Wo geht denn dann da hin? Pass auf, gespeichert hab ich. Hab ich da. Seele, ich hör die schon. Aha, da bist. Die dunklen Seelen gehören mir. So, das war jetzt Nummer 110. Das heißt, 10 Seelen haben wir noch. Da geht wieder zurück. Scheiße. So, dann war ich jetzt da unten. Aber ich glaub, ich muss nochmal um. Und jetzt bin ich raufgekommen. Pass auf. Der Durchgang. Gibt noch einen zweiten? Eh, gut, oder? Ich grad die eine. Und da kommen wir dann zum zweiten Propellerraum. Aha, da drüben schon. Pass auf, da unten war ich. Da war ich nicht, oder? So, oder? Unten war ich schon. Aber da drüben. Da haben wir noch ein paar. Deppen. Okay. Erledigt worden. So, das war das Goodie-Kammerl. Außer immer bin ich von da drüben. Oder? Komm gleich. Ich hab's. Aber hallo. Der hat auf mich gewartet. Okay, Leute. Die dunklen Seelen gehören mir. Das war die zweite von drei. Scheiße, gibt Noten. Schau mich noch. So, da komm ich dann. Da rüber, so. Pass auf, ich brauch noch eine Seele. Ey, ja, ich sag mal, ich muss da mit. Pass auf, du. Meine Freund. Der ballert da hinten rum. Taschenlampen. Also, geht ja nicht. Haben wir ja gesagt. Ich hab's. Und da, warte, da muss ich, oder? Geht das? Vorbei. Oh. So, pass auf. Zur Orientierung. Geht durch. Aha, liegt das. Da sind wir. Und wir sind ja irgendwo da oben rein. Wer? Da drüben schon. Jetzt is grad die Frage, wie komm ich da wieder rauf? Oder muss ich zurücklaufen? Moment, natürlich. Mit dem Seil. Denn wie wir wissen, mit dem Seil geht's alleweil. Natürlich. Tommy. Eine Opfergabe. Komm, ich geh noch. Passt schon nimmer. Das ist gut. Ich kann mir grad ein bissel vorstellen. Die letzte Seele, wo ist die? Okay. Johnny Boy, also da ist er. Da erinnert. Oh, nix mehr. So, Opfergabe, die ich brauch. So, genauso. Nein, nemm ich nimmer mit. Und, was sagt er dann? Also, wart einmal. Ich glaub, die letzte Seele, die gibt's per Echtform. Kann das sein? Dann haben wir Goodies. Aha. Du bist halt rausgeschossen. Okay. Trifft die gut. Au. Hexenschlingen. Ich hab's. Und die letzte. Die dunklen Seelen gehören mir. Das heißt, wir sind da fertig. Relativ schnell gegangen, gell? War nicht viel. Pass auf. Der Fogometer. Drei von drei Seelen. Jetzt gibt's aber noch, wart einmal. Da drüben eine. Bei der Kirche.